Musik 3, 2, 1, 0 So, hallo Lena, wir sind hier heute in Köln unterwegs, also ich und Timea, und wir haben ja heute was ganz besonderes vor, wir dachten nämlich, du bist ja jetzt 18, das ist ja was ganz besonderes, dann muss man das ja auch allen Leuten erzählen, und wir haben das einfach mal allen Leuten erzählt, und sie haben dir dann was schönes darauf gesagt, das kannst du jetzt mal sehen. Alles Gute, Lena! Alles Gute, Lena! Alles Gute, Lena! Lena, tanja, wir haben den Tag! Vielen Dank! Hallo Lena! Alles gut, Lena! Alles Gute! Hallo Lena, alles Gute! Hi Lena, alles Gute zum Geburtstag! Hallo Lena, wir wünschen dir alles Gute zum Geburtstag und wir hoffen dir einen schönen Tag und endlich 18! Alles Gute Lena! Alles Gute zum Geburtstag, Lena! Wir wünschen dir alles Gute! Feier schön! Alles Gute, Lena! Alles Gute zum Geburtstag, Lena! Feier schön! Tschüss! Wir wünschen dir alles Gute zum Geburtstag, Lena! Alles Gute zum 18. Lena! Ja, alles Gute! Man fühlt sich zwar nicht anders, aber achte es schon gut! Man ist älter! Du rutscht so! Viel Spaß! Alles Gute, Lena! Alles Gute, Lena! Ich bin die Josi! Wie du siehst, 1Live! Und ich gratuliere im Namen von 1Live! Dir ganz herzlich zum 18. Geburtstag! Alles Gute, viel Glück, viel Liebe, viel Gesundheit! Ja, und das sind alle deine Wünsche dafür! Viel Spaß! Tschüss! Okay, check Mo! Das ist Mo DMC, WheelWeb Record! Hier ist mein Album! Check mal den! Was soll ich dir sagen? Es ist egal, was sie sagen! Ich sag dir was! Du sagst mir das, wenn du nix zu sagen hast! Wen sagst du das? Und wenn du was zu sagen hast, dann sag, was du zu sagen hast! Ich sag, was ich zu sagen habe! Denn was ich sage, ist Sagenhaft! Nur deshalb sag ich das! Und damit ist alles gesagt! Ich sag's dir, wie es ist! Als rede ich nur um Macht und Ruhm! Deshalb sag ich einfach nix! Und dann sagen zu können, ey, ich hab nichts damit zu tun! Ich bin einfach zu prall! Und das jeden Tag! Leute fragen mich, wieso ich sag! Ich brauch einfach zu viel Glas! Lena, alles Gute! Hallo Lena, es wird dir alles Gute zum 18. gewollt! Und bei dir auch! Alles Gute zum Geburtstag! Dann will ich den Milch wieder mal machen! Zum Geburtstag! Komm, noch ein bisschen! Und jetzt noch! Noch! Ich war jetzt an die Besse! Ich war jetzt an die Besse! Das ist so geil! Ich war jetzt an die Besse! Ich war jetzt an die Besse! Marvin, Mach mal Stoff! Mach du auch mal! Doch, doch, doch! Das ist so geil! Hallo? Meine Stimme ist komm nicht anders! Du bist Mandy! Du bist Mandy! Hallo? Meine Stimme ist... Alles Gute in Spanien! Oh Gott! Scheiße, das ist gar nicht Schokolade. Oh, jetzt, oh. Eine Augencreme. Sieht man mich überhaupt? Ich weiß es nicht. Ich schlafe schon mal. Okay, danke.